Ja, bitte fangen Sie an. Hallo Sadra, wie geht es Ihnen? Ja, hallo, mir geht es gut und wie geht es dir? Auch gut. Leider, lange Zeit, wir haben beide nicht so gesehen. Ja, weil ich letzte Woche umgezogen hatte und und deswegen Ah, wir nicht gesehen. Und aber wir müssen jetzt haben wir unsere gemeinsame Freund Sarah und sie hatte die nächste Woche umgezogen. aha, Und sie möchten helfen für uns und ich helfe gerne für ihnen, für ihr. Und möchtest du auch helfen? kein Problem. Aber sie muss Und erst mal gucken, welche Hilfe sie brauchen. Wegen von Sparmüll, dann wir müssen warten vor einem ja, Monat. aber wir müssen jetzt planen, wann hast du Zeit? Am Freitag hast du Zeit? Ja, Freitag habe ich Zeit. Mhm. Nachmittag hast du Zeit oder Vormittag? Beider geht. Ja, okay, dann wir treffen uns um 13 Uhr Mhm. und dann wir viele Arbeit auch in ihre alte Wohnung auch. Aber alte Wohnung hatte ein bisschen Arbeit, wir alles Boden sauber machen und dann müssen wir neue Wohnung viel zu tun. Hast du eine Idee, was sollen wir machen in neue Wohnung? In neue Wohnung, wir können nur umsorgen, die Klamotten oder die Kuchen machen, ähm, Wohnzimmer oder Arbeitszimmer oder wir können arbeiten in Schlafzimmer. Das geht auch. Ja, aber sie hatte gestern angerufen und hat mir gesagt, ihre neue Wohnung hatte erste Tapete neu machen wir und dann wir die erste Tapete machen und dann wir den Boden sauber machen und später wir alles Möbel abhängen und dann wir alles machen. Aber Äh, erst einmal wir alles die neue Wohnung viel zu tun und wir brauchen sowieso 5 oder 6 Stunden aber am Samstag. ich bin Ja. nicht Genie in neue Mobil aufbauen und die Sparmüll müssten wir auch Männer helfen. Wegen Sparmüll Mm, ist nicht unsere Sache. Ne? Ich weiß nicht, wie viele Dinge sie musste zum lassen in Sparmüll. Sofa, einzelnen Sofa oder was sie hat für die Sparmüll. Wegen Ja, das aber dafür weiß wir schon, müssen erste das ist Sperrmüll richtig Termin Arbeit. machen. Wegen ich Mhm. weiß das schon bei meine Erfahrung, das ist sehr heftige Arbeit. Erstmal Ja, nehmen ja, du. die Mhm. Spielsachen und dann lassen in die Sparmüll, die Matratzen und alles. Das ein Mann kann Ja, machen. ja, du hast Gäste, aber wir müssen dabei erst Termin machen für Sperrmüll. Und magst du einen Termin Ist vereinbaren egal, für Sperrmüll oder? wir können auch lassen diese Sachen draußen die Hause, aber vielleicht jemand kann nehmen die Matratzen oder die Kinderbett oder die Seit Schlaftisch. Nein, aber sie hat gesagt, sie alles Möbel in alte Möbel wegschmeißen. Ja, Und das ist deswegen wir müssen einen wegen Termin für von Sperrmüll und dann ja. wir kaufen neue Möbel. Ja, Was das hältst ist davon? eigentlich, ich kann nicht helfen mehr in Sparmüll,
wegen das ist dein Freund und ihre Mann kann schaffen die abbauen aus Neumobil. Das ist auch sehr schwer für mich. Ich kann gucken, die Booklet, aber ich kann nur machen die Klamotten-Dings, die Küche, die Badzimmerklappen, alles schon. Oder und Ja, aber ich kann auch wir bringen zusammen, Dings. da wir zusammen schauen für, weißt du, diese nächste Woche, sie hat umgezogen und wir am Mittwoch können wir neue Möbel schauen. Wir und Sarah hatte, du hast auch viele Idee für neue Möbel. Deswegen Sarah hat gesagt, da wir mitsprechen. Okay, okay. Dann kein Ja, okay, Problem. Wir sehen dann uns wir am haben Wochenende. für Ihr Haus ein Geschenk. Hast du eine Idee für Geschenk? Ah, das ist eine Sache. Wir können geben Sarah eine elektrische Kopftopf oder wir können zusammenbringen some Haushaltspflanzen. Ja, das Idee gefällt mir. Und ich glaube, sie brauchte einen Kühlschrank auch. Aber der Kühlschrank ist teuer Und sie hat ein was großes machen wir? Ich Wir glaube, zusammen Geld sammeln und dann wir Geschenke für sie kaufen. Was denkst du? Geschenke, ich glaube, sie möchte einen großen Kühlschrank wegen der Family, sehr, sehr große. Und Ja. dann, das ist sehr teuer. Hast du Geld dabei? Zum Beispiel, wenn es ist 1000 Euro für Doppeltour Kühlschrank Wir oder was? zusammen Geld sammeln und unser Freund Davon Ali und so viel. Ich glaube, elektrischer Topf ist besser. Das ist ja, 150 oder 200. Wir bestellen am Amazon und dann wir können sammeln die Geld. ja, das passt, weil Das der Kühlschrank Und ist dann auch sehr dann teuer. Deine Idee gefällt mir, David. Und ja. und wer kann noch helfen für die Möbel abheben? Weißt du, sie wohnt, ihre Wohnung ist vierte Stock, ne? Und wir brauchen Hilfe. Ja, kein Problem. Erstmal wir müssen gehen und wir gucken, was wir können machen und dann wir rufen. Vielleicht Leute kommen vor Aushelfen. Und wir können auch Ja, neben vielleicht Ali und Ahmad auch eine Stunde oder zwei helfen, Stunden. ne? Ja, Aushelfen ist immer Ja. da. Wir können nehmen die Jungs. Studentin Mhm. ist sehr billiger für 1 Stunde, 2 Stunden. Wir können geben die Geld und dann wir können umsorgen. Kein Problem. Ja, okay, danke schön, Dabir. Dann wir treffen uns am Samstag um 13 Uhr. Das Super. passt für dir? Passt schon. Ja, okay. Okay, vielen Dank. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Dankeschön. Ebenso. Tschüss. Hallo, Schwester, wie geht's dir? Mir geht es gut und bei dir? Mir geht's auch gut. Es gibt ein Thema, Beispiel unsere Mitteilnehmer. Sie mussten in eine neue Wohnung umziehen und wir können नहीं अवे इस हम लोग का थीमा कुछ और है देखें सिचुएशन auch gut. Und bei dir? mir geht es gut danke Aves Alia hat mir angerufen und nächste Wochenende sie hat Geburtstag hast du Lust Ja, ich habe Lust. Es ist sehr cool. Wir können ein zusammen feiern. Was, ja? ja wir sollen zusammen feiern und wir können zusammen gehen und ich habe kein Auto weißt du und kannst du mir abholen Ja, ich habe ein Auto, ich kann dich abholen. So, okay und was denkst du, wie können wir das
Geburtstag feiern? Ja, der Geburtstag ist am Samstag 14 Uhr, dann du hole mich am 13 Uhr und wir zusammen gehen dort. Okay, Aber, okay. aber Always habe ein Problem oder einen Vorschlag, gib mir. Vorher, wir müssen ein Geschenk für ihn kaufen und wir am Freitag, hast du Zeit am Freitag? Am Freitag, wie viel Uhr? Am Nachmittag. Um Nachmittag. Ja, ich habe ein paar Zeit. Ja. Okay, super. Und Dann, was ist dein ja, und dann gehen wir zusammen im Supermarkt und für ihn ein Geschenk kaufen, aber ich habe keine Idee, was sie mag. Hast du eine Idee über die Geschenk? Ja, ich denke, wir können kaufen ein Parfüm oder wir gehen zusammen in Zara, wir kaufen ein Jacke. Was denkst du? Ja, Welche ist? das ist eine gute Idee und ich habe gehört, im Zara ist ein Sonderangebot. Ja, das ist super. Okay, machen wir das. Aber ich denke, wir noch ein paar andere Freunde einladen. Und was denkst du, Ja, also besser. deine Verlobte kommt oder nicht? Nein, sie kommt nicht. Sie ist immer beschäftigt. Oh, schade. So. Dann wir können Sarah und Ali auch einladen. Ja, es ist besser. Ich kann das machen. Ich kann sie rufen an, anrufen und ja. Und wir können am Freitag treffen Nachmittag, ja? Nachmittag treffen. Ja, für Geschenk kaufen. Und am Samstag 14 Uhr, du holst mich ab. Okay, dann Ja, alles klar. Okay, dann. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Tschüss. Tschüss, tschüss. Ciao, ciao. Ebenso. Ja. Okay. Hallo? Hallo, Fakal, wie geht's? Mir Alles geht- gut? Ja, mir geht es gut, alles gut. Und bei dir? Ja, mir geht es gut, alles in Ordnung. Dankeschön. Und weißt du, da hast du gehört, unsere Kurs ist bald beendet. Ja, und wir wollen eine Abschlussparty machen. Mhm. Ja, Ja. was ist deine Denken über Abschlussparty? Ja, das ist eine sehr gute Idee. Und ja, wir müssen ein Fest feiern. Und was ist Ja. unsere Pläne vielleicht? Welche Woche oder Wochenende? Ja, ich denke, nächste Woche am Samstag, es wird besser, ich glaube. Und was denkst du? Passt bei Ja. dir? Ja, Wochenende ist immer besser, weil alle können kommen und ja, das ist besser für unsere alle. Und nächste Samstag, welche Zeit? Ja, ich denke, am Abend ist besser, ja. Für Ja. Feste abends immer besser. Alle Ja. Leute sind frei und ja, und Wetter, ich denke, Wetter wird auch sehr gut und schön, ne? Ja, es ist ein bisschen kalt. Sollen wir draußen oder in ein Zimmer feiern? Ja, ja, du hast recht. Es ist momentan es ist kalt. Ja, und, können wir in eine Halle, eine Saal, wir können feiern. Ja, wir müssen einen Saal ähm, buchen und dann dort wir müssen unsere Fest ja feiern. Ja, Ja. das Ich- geht auch. Und Ja, ja, okay. und hast du bei Essen und Getränke gedacht, oder?
sollen wir Aber noch nicht, noch nicht. Ich denke, wir müssen Essen bestellen, weil wir keine Zeit haben für diese Dinge, ja. Erstmal Essen kochen und danach, ja, und viele Geschirr. was möchtest du bestellen? Ich denke Pizza und Pizza ist, was noch? ja, Pizza ist immer noch gut und ein bisschen Spaghetti, ja, und Obst, Salat, ja, ich denke, das reicht. Ja, Und ein bisschen Snacks auch mit Getränke, oder? ja, natürlich, ja. Ja, Getränke sind Cola, ein bisschen Apfelsaft und Wasser. Ich denke, das ist genug. Ja, und was über Musik? Ich denke, wir haben viele Leute von unterschiedlichen Ländern und wir Ja. können vielleicht ein bisschen Mixmusik hören. Was denkst du darüber? Oder Ja, genau. haben Sie Musik oder Spotify auch, oder? Ja, Spotify ist in meinem Handy immer noch, ja, können wir Und unbedingt, Lautsprecher? ja. Ja, ich habe keinen Lautsprecher, bringen Sie mit, okay? Ja, okay, ich kann meinen Lautsprecher bringen. Es ist okay. Okay, gerne, ja. Gut. Ja, und ich denke, wir müssen nach kaufen gehen und wir Ja. brauchen ein bisschen Helfen von anderen Leuten. Ja, unbedingt. Wir können zusammen, du und ich können zusammen nach. Aber wer kann helfen? Vielleicht Ali und Ja. Simon? Ja, genau, ja, müssen wir nachfragen, ne? Ja. Musst du nachfragen, musst du einen Text schreiben und dann nachfragen? Nein, aber ich denke, Ali und Simon sind meine gute Freunde und ich kann das machen, kein Problem. Alles klar, dann kein Problem, okay? Und Ja. was noch? Ja, und vielleicht, wir müssen auch ein bisschen über Empfehlung sprechen. Was mochte jemand und vielleicht wir haben unterschiedliche Länder und unterschiedliche Leute auch dort. Genau. Ja, ein bisschen Leute vielleicht mag Fleisch nicht oder ein bisschen essen Vegetarisch. Ja, vegetarisch. Ja, natürlich. Ja. Ja, wir können eine vegetarische Pizza bestellen und vegetarische Pizza bestellen. Ja, beides können wir bestellen, Das ist eine gute Idee. Vielleicht ein bisschen mit Fleisch, ein bisschen vegan und ein bisschen. Genau. Genau. Okay. Okay, dann können wir am Freitag zusammengehen für Einkaufen und danach am Samstag sowieso wir haben Party und dann sehen wir uns. Ja, okay, dann bis Freitag. Bis Freitag. Tschüss. Tschüss. जी अस्सलाम वालेकुम ये Nachbar hat sie Hallo, guten Tag. Wie geht es dir? mir geht es gut und selbst. Mir geht es auch gut. Weißt du schon, unsere Nachbarin hat eine Party geplant und, Ja, ich habe gehört. und ihr hattet uns eingeladen Mhm. und hast du Lust? Ja, sie hat mich schon angerufen und sie hat mich alles gesagt. Ja, ich habe Lust, warum nicht? Wir können zusammen gehen. Okay, das ist gut. Und sie hat gesagt, am kommenden Wochenende, sie Aha. hat eine Party geplant. Und wann hast du Freizeit? Am Samstag oder Sonntag, mir ist egal. Und am Abend, wir können fahren da. Okay, das ist Also auch. seit am Abend? Ja, ich habe am Wochenende Freizeit und wir müssen
treffen und dann wir können planen, wie kann wie können wir gehen und fahren. Aber wo treffen wir? Wir treffen vor eine Pizzeria in meiner Stadt. Kommst du da und danach wir fahren los von da, ja? Ja, das ist gut, aber mein Auto ist kaputt und für mich ein bisschen schwer zu bekommen. Ich kann kommen, ja, ich kann auch kommen bei dir. Ich kann nehmen dir bei Auto, aber ich habe eine Frage, was muss wir mitbringen? Ja, wir bringen, wenn wir treffen, dann wir planen, was machen wir und welche Dinge bringen wir. Okay. Was denkst du? Oder jetzt wir planen, welche kaufen wir. Ja, du kannst schicken mich eine Liste, welche hast du im Kopf und ich auch mache eine Liste, dann wenn wir treffen, wir können einfach kaufen. Okay, das ist auch gut und okay, wenn wir treffen, dann wir eine Liste oder ich mache selbst eine Liste und dann ich schicke und du bist lesen und dann du sollst dann erklären, welche Dinge kaufen wir und dann wir zusammen. Ja, kein Problem, mache ich da. Wie Sie bei der Organisation der Party mithelfen können? Das ist das Punkt. Ja, ich bin hier. Freut mich. Ich habe keine Ahnung, wie können wir die Party organisieren, so mithelfen. Ich denke, ich rufe an und dann ich sage, welche Hilfe brauchen Sie und Dann planieren wir. Haben schon 3 Tage, ja, wir können planen, wir können machen. okay, das ist auch gut, aber ich habe viele Dinge zu Hause, zum Beispiel so Party, Dekoration und ich habe Erfahrung, ich habe Empfang, weil ich früher in einem Lektionfirma gearbeitet. Wow, das freut mich. Das ist sehr schön. Aber Wir treffen uns. wir brauchen mehr Dinge und dann wir muss im Supermarkt gehen und dann wir nutzen diese Dinge. Okay, sag mich Bescheid, was Dinge brauchst du oder was hast du im Kopf. Schick mich das Liste und danach wir gucken, ne? Wann wir treffen. Okay. Okay, dann ich wünsche dir einen schönes Tag noch, schönes Abend noch und bis dann. Okay, ebenso auch. Ich schicke am Morgen die Liste und dann du musst lesen und dann am Morgen Abend dann wir diskutieren und dann wir treffen. Ja, das mache ich. Tschüss. Okay, ciao. Yes, ma'am. Hallo, wie geht's? Ja, mir geht es gut und bei dir? Ja, mir geht es auch gut.
Weißt du, mein einen Freund ist nicht gut. Sie ist im Krankenhaus. Sie hat Operation. Sie beide möchten besuchen. Haben Sie Zeit am Sonntag? Ja, ich weiß schon über und ich habe ich frei. Okay. Dann am Sonntag 16 Uhr wir sind treffen. Ja, genau, warum nicht? Und wo kann wir treffen? In Uniklinik, weil mein Freund in Uniklinik Krankenhaus, deswegen. Okay, das klingt gut. Und ich kann treffen da. Ja. Okay. Dann dein Lieblingsessen, Obst und Salat mitbringen. Obst und Salat mitbringen in Krankenhaus für meine Freundin. Ja, ich denke Gemüsesuppe und Tee. Es wäre besser, ja. Okay. Ja, das besser, das gut. Dann etwas Cola und Apfelsaft. Das will auch gut und mitbringen. Nein, ich glaube, es ist nicht gut, weil sie ist krank. Er ist krank. Ja. Suppe ist sehr besser für ihre Gesundheit. Ja. Und ich kann Fleischsuppe. Dann Vegetarian Suppe ist besser. Das ist gut für Gesundheit. Ja. Okay. Ich denke, ein Geschenk und schönen Blumen bringt. Das will gut. Entschuldigung, du hast gesagt über Geschenk? Ja, weil sie ist krank, ich denke, Blumen und Schöngeschenk, wir sollen ja, das klingt nehmen. gut. Ja, das klingt gut. Wir sollen ein Geschenk, Blumen und mit Obst, Geschenk, Blumen, ja. Okay. Okay, dann bis Sonntag am 16 Uhr. Tschüss. Ja, tschüss. करें हम स्टार्ट फिर जी स्टार्ट करें नहीं बच्चे का कैमरा खुला हुआ है नेहा wie geht es dir mir geht's es gut und wie geht's es dir ja ich bin auch gut okay hast du Zeit diese Wochenende aber meine Bekannte ich lade meine Bekannte ein. Ich möchte deine Hilfe vorbereiten, eine Party machen. Hast du Zeit? Ja, habe ich Zeit. Und wann machst du? Am Sonntag oder Samstag? Ich glaube, dass
am Samstag ist besser. Wie viele hast du Zeit? Wie viel Uhr hast du Zeit? Es ist besser, wenn Abend, ne? 18 Uhr oder 17 Uhr ist besser. Okay, das passt bei mir. 10 Uhr, um 10 Uhr. Okay, hast du eine Idee für Essen? Was wir kochen für Essen? Ja, ich habe vielleicht, ich backe Kuchen oder ich backe Nudeln. Und was denkst du? Was kochst du? Ja, ich koche Hühnchensuppe und Linsensuppe oder Biryani oder viele Essen kochen. Okay. Ich glaube, können wir zusammen für einkaufen gehen? Was denkst du? Aber ich habe viele Sachen brauchte für die Party. Hast du komm mit mir? Ja, ich komme mit dir, aber welche Supermarkt gehst du? Bei Kaufland ist in der Nähe von meinem Haus, ne? Ja, das ist gut. Ich habe ein Auto. Ich hole dich ab am Samstag im Abend und wir kaufen alle Sachen im Kaufland. Okay? Okay. Und ich kaufe viele Getränke und Essen Sachen. Und was denkst du? Wir bezahlen. Wir können bezahlt wofür? Mit der Karte oder oder mit der Karte oder Cash? Keine Problem. Ich habe beide, Bar und Karte, keine Problem. Okay. Dankeschön. Und okay, wir treffen uns 17 Uhr am Samstag. Okay, ich muss gehen. Ich muss jetzt gehen, aber ich war schon schönes schönes Tag. Ich möchte ein schönes Tag. Okay. Bis bald. Tschüss. Tschüss.